Meine Katze hat Stomatitis aus einer Zahnfleischentzündung heraus entwickelt. Die ganze Maulschleimhaut war entzündet und man sah ihr an, wie weh es ihr tut und wie schlecht es ihr ging. Bisherige Therapie mit Schmerzmittel und Entzündungshemmern in hohen Dosen haben nur bedingt geholfen und mit schweren Nebenwirkungen. Doch jetzt stoppt man Bakterien mit nur Natur. Zuerst versorgt der Tierarzt die Mundhöhle. Die Zahnputzkohle ist so fein, dass die Katzenzunge sie kaum bemerkt. Und es tut ihr auch nicht weh. Auf 2 Teelöffel Joghurt gestreckt, der Joghurt kühlt, befeuchtet und stärkt. Mittlerweile geht es ihr auch schon so viel besser, ohne die Nebenwirkungen durch die Bakterien. Und Langzeit ohne Nebenwirkungen Bakterien kontrollieren, ist die Chance für die gesunde Mundhygiene meiner Katze.